The Green Monster, The Green Monster. Teil 3. Bodenstart klappt immer problemlos. Ja. Absolut, aber das ist die Landerei, gell? Die Landerei ist eigentlich Katastrophe. Eigentlich eine Katastrophe. Aber ist noch keiner oben geblieben, ne? Da musst du noch was, du musst einen Fanghaken einbauen, wie beim Zack steht, bumm. Ja. Wie, dass du einen Fanghaken abwirfst? So wie bei den richtigen Jets, die haben auch einen Fanghaken. Oder einen Aber wir haben keinen Flugzeugträger. Fallschirm. Muss ich mal meine Klappen testen, wie langsam ich das machen kann. Oh ja? Ja, aber Ja, der wird schwammig wie Sau, da gell? was gibt. Der hört sich irgendwie voll an wie ein echt. Mhm. Man muss sehen. Jawohl!